Im Vortrag von Christian Warnke. Christian hat seine Folien schon geteilt. Ähm, Er führt in Koppel in Niedersachsen zwei Landwirtschaftsbetriebe, auf denen er einen relativ groß angelegten Plan verfolgt. Die sehr ausgeräumte Landschaft, die stark von Winderosion und Trockenheit betroffen ist, mit Hecken und Agroforstsystemen wieder zu strukturieren. Herr Warnke, ich darf Sie bitten. Ja, vielen Dank für die Einladung und die Möglichkeit, hier was berichten zu dürfen. Aber ich komme nicht aus Niedersachsen, sondern aus Sachsen-Anhalt. Ah, Ist aber genauso trocken und genauso Winderosion wahrscheinlich. Genau. Mal gucken, wie es weitergeht. Aha. So, also das ist ein typischer ostdeutscher Großbetrieb, den mein Vater gegründet hat 1992. Wir haben Milchviehhaltung konventionell betrieben. Und als ich 2011 den Betrieb übernommen habe, habe ich alles auf Ökolandbau umgestellt und dann auch ja, die Erfahrung gesammelt, die mit der Trockenheit und zunehmend Trockenheit einherging. 2016 konnten wir noch einen Nachbarbetrieb übernehmen und den wir auch auf Öko umgestellt haben. Und als ich 2017 eine junge ABL-Tagung auf dem Hof hatte, habe ich zum ersten Mal was vom Agroforstsystem gehört und habe gedacht, das wäre so ein Rentenprojekt mal, das könnte man mal irgendwann anfangen. Aber ab 2018 hatten wir extremen Niederschlagsmangel, 230 Millimeter Jahresniederschlag und seitdem ganz verstärkt Frühjahrstrockenheiten. In diesem Jahr zum Beispiel kann ich sagen, hat es die letzten 3 Wochen nicht geregnet und 2 Wochen voraus auch nichts angesagt. Also es ist schon, obwohl wir letztes Jahr ein feuchtes Jahr hatten, hatten wir auch im letzten Jahr ganz massive Trockenheitsphasen im Frühjahr. Sodass wir 2019 begonnen haben, uns mit einer ganzheitlichen Betriebsgestaltung auseinanderzusetzen, also sowohl mit der Tierhaltung als auch mit Pflanzungen und auch Fruchtfolgen. Also sind seit 2020 Mitglied im DEFAF und haben für unsere Bemühungen auch 2021 den Insektenschutzpreis erhalten. So, der Betrieb liegt nördlich von Magdeburg, westlich von Berlin. Sie sehen hier auf der Karte die roten Böden, das ist die Magdeburger Börde, bester Boden Deutschlands, 100 Bodenpunkte und aufwärts. Und wir liegen in Koppel, das ist auf einer sandigen Hochfläche, direkt an der Elbe. Diese Hochfläche ist gebildet in der vorletzten Eiszeit. Und dadurch haben wir halt erstens sehr viel Steine und zweitens sehr sandigen Boden. Und genau, der Niederschlag, das sieht man hier, das sogenannte ostdeutsche Trockengebiet. Auf der rechten Karte zu sehen, sind wir wirklich hier im absoluten Minimum. Das heißt, Windschatten vom Harz oder auch von anderen Bedingungen her ist schon auf der Karte von 1935 gut zu sehen, mit 450 Millimeter Jahresniederschlag. Tendenz war in den letzten Jahren fallend und wie gesagt, die ausgeprägte Frühjahrstrockenheit. Der Sandboden, 26 Bodenpunkte im Durchschnitt. Wir machen einen Großteil Mutterkuhhaltung, wirtschaften jetzt 2000 Hektar mit Wald. Ähm, und auf diesem Ackerland haben wir halt sehr ausgeräumte Landschaften. Ich habe zwar die Schläge schon verkleinert. Ja, sehen Sie mal, Mai, August, die Durchschnittsniederschläge 19 und 22, war auch extrem trocken wieder. Und die Schläge sind jetzt 8,5 Hektar groß und wir bauen halt sehr viel Ackerfutter an und wir haben eine sehr vielfältige Fruchtfolge. Und haben dann aber auch festgestellt, dass es nicht reicht, sozusagen, wenn wir nach 6, 7 Jahren Luzerneanbau die Fläche umbrechen und die Winderosion uns den Humus, der noch da ist, dann in den Wald weht, war es unbefriedigend und haben dann halt angefangen, neben der Fruchtfolge auch Heckenstrukturen versucht zu pflanzen. Das war nicht einfach, da irgendwo erstmal reinzukommen und Förderung zu kriegen. Wir sind oft abgelehnt worden und hatten dann so ein Instrument entdeckt, das zu machen über Ausgleichsmaßnahmen. Und hatten dann nach und nach so eine ganz neue Idee für unseren Landwirtschaftsbetrieb, dass wir also von vornherein ganz großräumig ein kleinräumiges Mosaik von Schlägen uns vorstellen können, die durch Wege wieder getrennt sind. Also wir haben halt sehr große Feldblöcke auch von 100 bis 150 Hektar.
wo kein Weg eigentlich lang führt. Die wurden alle überflügt. Wir haben sehr viele Wege jetzt schon wieder geöffnet und versuchen jetzt halt diese Einzelschläge mit Agroforstsystemen auch zu gestalten, um sozusagen auch wieder die Tiere auf dem Acker in die Agroforstsysteme, also mit Tieren meine ich vorrangig Rinder, aber wir haben auch Ideen, mit Hühnern was anzufangen, auf die Fläche zu bringen. Und wir wollen halt heute das Land für morgen gestalten und dazu braucht man Geld. Obwohl wir ein großer Betrieb sind, war es doch so, dass auch aufgrund der Fördersituation in den letzten 5 Jahren und den geringen Erträgen durch die Trockenheit ja, das fünf sehr schwere Jahre waren von 18 bis 23. Jetzt ändert sich gerade die Fördermittelsituation ein bisschen. Und so haben wir mal versucht, dass wir bei der Finanzierung von Agroforstsystemen irgendwo Geld herbekommen. Und deswegen bin ich auch hier, um was zu erzählen. Für diese Umstrukturierung unserer Landschaft haben wir also Heckenstrukturen, Agroforstsysteme, Streuobstwiesen, Wege, Feldränder, Alleen und Feldgehölze so, neben dem Waldumbau auch so als Schwerpunkte für unseren Betrieb gewählt, um diese großen Schläge dann neu zu gestalten. Und ich erzähle ja was heute über die Agroforstsysteme und die Finanzierung. Und bevor es natürlich zur Finanzierung kommt, ist wirklich eine Planung wichtig. Das haben wir von Anfang an gemerkt. Wir hatten da Kontakt zu Burkhard Kaiser, der auch schon jahrelang Planung für Agroforstsysteme macht. Und wir hatten hier auch mehrere Workshops durchgeführt. Und Burkhard Kaiser kommt doch jedes Jahr oder jedes zweite Jahr mit Studierenden her und Leuten, die sich dafür interessieren, um hier auf dem Betrieb sozusagen praxisrelevant sich Ideen zu holen oder auch Planung durchzuführen. Das ist eine sehr schöne Zusammenarbeit. Und hier sieht man mal, dass wir so für uns erstmal zwei große Gebiete ausgewählt haben. Das ist einmal Agroforstsystem 1, 40 Hektar und Agroforstsystem 2, 150 Hektar. In beiden Schlägen oder in beiden Feldblöcken gibt es halt keine Strukturen. Wie gesagt, die Schläge sind verkleinert worden. Die größten Schläge sind 15 Hektar. Und die kleinsten halt 5 bis 10. Mm, Genau. Für diese Planung auf die 190 Hektar zusammengerechnet hatten wir halt erstmal überlegt, wie sind die Eigentumsverhältnisse, wo können wir überhaupt was pflanzen. Also alles, was Christoph von Triebwerk eben erzählt hat, das mussten wir natürlich dann auch erstmal überlegen. Wo wollen wir hin? Wo sind Winterstandorte für die Rinder? Wo können wir Futterlaubnutzung machen? Wo macht es Sinn, ein bisschen hochwertigere Bäume zu pflanzen? Und das spielt natürlich auch alles eine Rolle, dann, wo man bei den potenziellen Geldgebern Geld bekommt, um das dann umzusetzen. Die Fläche hat auch ein kleines Profil sozusagen. Es ist hier schon so, dass wir ja Höhenunterschiede von 8 Metern haben, wo man auch was dann mit dem Profil machen könnte. Und man sieht aber, dass diese ausgeräumte Landschaft nicht neu ist. Durch die DDR-Bewirtschaftung sind natürlich Reststrukturen auch nochmal vernichtet worden, um große Flächen zu haben. Aber schon 1842 ist zu erkennen, dass es hier relativ wenig Bäume gab und Vorprägungen. Was wir erkennen ist aber, es war feuchter, es gab mehrere Sölle und kleine Weiler, die mittlerweile nicht mehr da sind. Die wollen wir auch wieder ja, schaffen, weil man doch noch merkt, dass die feuchten Stellen im Acker vorhanden sind. So sieht das dann aus, wenn man wirtschaftet. Auch wenn der Schlag klein ist, sieht man schon keine Strukturen. Das ist jetzt wirklich direkt der Schlag, auf den wir die Planung gemacht haben. Das ist 1 Kilometer von Straße zu Wald und oben rechts haben wir halt begonnen mit unserem ersten Projekt. So sieht das jetzt zurzeit aus alles noch. Und ja, Finanzierung von Agroforstsystem habe ich mal ganz grob 5 verschiedene Sachen rausgesucht. Also die privatwirtschaftliche Förderung, Förderung durch Stiftungen, Förderung durch Ausgleichsmaßnahmen, Förderung durch Crowdfunding und staatliche Förderprogramme. Damit meine ich jetzt nicht diese Förderung über die GAP, sondern staatliche Förderprogramme durch Projekte. Also auch dort gibt es von Hochschulen oder von anderen Institutionen Förderprogramme, die ganz spezielle Projekte dann anbieten. Kommen wir zuerst zur privatwirtschaftlichen Förderung. Über Naturland habe ich Kontakt bekommen zum Grillkohlehersteller Nero. Und bei unseren Grobstrukturen, die wir uns überlegt haben, wie man diese große 150 Hektar Fläche
doch vielleicht ein bisschen mehr aufteilen kann, haben wir uns an den alten Wegen orientiert, die wir wieder aufmachen werden und die wir dann begleitend auch mit Heckenstrukturen und Alleen erstmal gliedern. Und innerhalb dieser neu geschaffenen Schläge, Sie sehen diese rechteckigen Strukturen durch die Wege, das sind immer so 15 Hektar, das passt eigentlich ganz gut. Ich hatte mal irgendwas gelesen früher, dass so ein 15 Hektar Schläge halt ökonomisch und ökologisch schon eine gute Größe sind. Haben uns dafür entschieden, die eine Fläche mit dem Agroforst durch Nero zu bepflanzen. Vorrangig war dafür, dass wir da sehr hohe Anteil an Eigenflächen hatten. Es gibt jetzt keinen tieferen Grund, dass wir das nicht woanders gemacht haben. Mit den anderen Bauern bin ich jetzt in so einem freiwilligen Flurtauschprogramm, wo wir halt versuchen, auf dieser großen 150 Hektar Fläche doch noch mehr Eigentum zu generieren, dass wir beim Pflanzen da nicht viele Verträge machen müssen, sondern das dann gleich umsetzen können. Wie gesagt, Argo Forst mit dem Grillkohlehersteller Nero als privaten Sponsor. Das hat sehr gut geklappt. Burkhardt hat hier die Planung durchgeführt. Wir haben uns was überlegt und hat dann auch gesagt, wenn wir schon mal einmal so eine Chance haben, was anzulegen, dann werden wir es sehr komplex machen, um auch zu gucken, was hier bei uns wächst in dieser Trockenheit und um verschiedene Sachen auch zu untersuchen. Dieses komplexe System besteht aus hellgrünen Pappelreihen und Wertholzreihen dazwischen jeweils in 20 Meter Abstand. Wir hatten dieselben Probleme, auch wie Christoph geschildert hat, dass wir das System vorher angelegt hatten, bevor die Agroforstförderung klar war. Wir haben die jetzt auch nicht bekommen für die Fläche, konnten aber, sage ich mal, im Agrarantrag die Fläche als Agroforst kodieren und so, dass jetzt praktisch der Ackerstatus auch erhalten bleibt. Es gibt aber keine Förderung darauf. Wie gesagt, Nero ist ein Grillkohlehersteller, der nachhaltig Grillkohle produziert, naturlandzertifiziert und ja, da hat man dann 22 die Planung begonnen. Links sehen Sie meine Mitarbeiterin Uta Mitsch, die sich sehr viel um diese Förderprogramme und diese verschiedenen Sachen kümmert. Es ist halt immer sehr schwer, nebenbei das dann noch alles umzusetzen. Und da ist man froh, wenn man dann mit Leuten zusammenarbeiten kann, die da wirklich auch für brennen. Und rechts sieht man da, wie der Gründer von Nero, Aaron, bei uns auf dem Betrieb auch kam. Und da haben wir gemeinsam die ersten Büsche gepflanzt für das Agroforstsystem. Genau, das ging dann 2022 los. Und so soll es dann mal aussehen. Hier sieht man, wie wir die ersten Bäume gepflanzt haben. Das ist nochmal eine Versuchspflanzung, die mit Münster passiert ist. Das war wieder dann halt ein bisschen nachteilig, weil wir erst diese Bäume gepflanzt hatten und konnten dann nicht mit der Pflanzmaschine pflanzen. Äh, Wenn ich spreche hier von einer privatwirtschaftlichen Förderung, dann sieht man, dass es nicht so einfach ist, weil natürlich der Grillkohlehersteller äh, sich gern einsetzt, da Bäume zu pflanzen und nicht um so einen Zaun da in eine Landschaft zu stellen. Spenden Sie 50 Cent pro Grillkohlesack und wir bauen einen Zaun, ist nicht so werbewirksam, so dass wir versucht haben dann oder auch hinbekommen haben, diesen Zaun über eine Stiftung zu bekommen. Das war die VAD-Stiftung. Da hat dann war es für uns halt möglich, durch die Kombination von privatwirtschaftlicher Förderung und Stiftungsförderung das Agroforstsystem anzulegen. Äh, Hier nochmal ein paar Bilder von der Pflanzung. Äh, Gestern bei der Vorbereitungsvortrag ist ein bisschen was schiefgegangen und das Programm war dann abends abgestürzt und ich habe heute Morgen das mal neu machen müssen, sodass jetzt verschiedene Bilder zu viel drin sind. Ich hoffe, ich komme zeitlich zurecht. Hier ganz wichtig für uns ist diese Pflanzmaschine von Lignovis, hinten am Trecker. Die Firma hat die entwickelt und mit dieser Pflanzmaschine haben wir jetzt schon sehr viel gepflanzt. Das macht sich sehr gut, auch durch diese Tiefenlockerung des Bodens. Also wir lockern den Boden vorher nochmal mit dem Tiefenlockerer in der Reihe und pflanzen dann mit der Pflanzmaschine unsere verschiedenen Systeme. Das sieht dann so aus. Und wenn es gut eingestellt ist und alles gut funktioniert, dann hat man halt auch so eine Gießrinne gleich und kann dann viel besser gießen. Wie gesagt, wir hatten Pappelstecklinge links, die sind dann wunderbar angewachsen. Hier sieht man auch das Wasser in der Gießrinne und rechts diese Wertholzbäume, die wir dann auch gepflanzt haben. Mittlerweile sieht das dann so aus, das ist 23 und jetzt 25, ist wunderbar angewachsen, hat alles sehr gut funktioniert. Und
Genau, über Nero hat man auch verschiedene Beiträge, die sind auch dann das Fernsehen ist mal gekommen, um das Projekt vorzustellen. Das war auch sehr interessant. Verbunden damit ist eine wissenschaftliche Begleitung über so ein Citizen Science Projekt. Das ist von der Uni Münster entwickelt worden. Da geht es um Schiffsmasturbinien und Untersuchungen. Und dann da geht es mal ums Monitoring, wie verändert sich die Landschaft oder auch die Käfer und so weiter über 20, 30 Jahre. So ein Bürgermonitoring, das macht auch sehr viel Spaß mit den Leuten. Und da wollte ich nur sagen, dass natürlich dann über solche Monitoring-Sachen auch Menschen kommen auf die Betriebe, die helfen bei der Pflege dieser Anlage, was ist ja wirklich ein ganz hoher und wichtiger Punkt ist. Die Kosten der Pflege sollte man nicht unterschätzen. Das ist sehr aufwendig, gerade in den ersten Jahren, diese Flächen sauber zu halten. Und das ist so die Gruppe von dem Monitoring, die dann immer kommen und halt verschiedene Sachen untersuchen. Wie gesagt, Förderung durch Stiftungen. Ähm, oder nochmal ganz abschließend, das habe ich jetzt nicht mehr geschafft einzuarbeiten. Privatwirtschaftliche Förderung ist jetzt auch sehr interessant über diese Pappelpflanzungen, die man ja auch als Windschutzstreifen nehmen kann, die verschiedene Firmen, gerade auch aus Berlin, suchen halt Flächen, wo sie Pappeln pflanzen können, bezahlen sogar die Pflanzung, um praktisch Holzhackschnitze zu generieren für ihre Blockheizkraftwerke. Das ist natürlich eine Möglichkeit, ohne viel Kosten. Sie bezahlen praktisch die Pflanzung und die Ernte und zahlen noch Geld zusammen für Nutzung der Fläche. Und man hat dann halt Windschutzstreifen oder auch eine Strukturierung in der Landschaft. Diese Das wäre jetzt noch eine privatwirtschaftliche Sache, so zum Abschluss. Durch die Stiftung hatten wir einerseits die VRD-Stiftung, mit der wir zusammengearbeitet haben, und jetzt auch die Stiftung Silvocultura. Christoph hatte sie schon erwähnt. Silvocultura ist eine Stiftung aus der Schweiz. Sie hängt eng zusammen mit MyClimate. Da geht es einerseits um Zertifikate, aber diese Silvocultura-Stiftung hat mit den Zertifikaten nichts zu tun. Das ist ein Sonderförderprogramm von der Stiftung MyClimate. Und da werden halt Gelder gesammelt, um dann auszuschütten an Landwirtschaftsbetriebe oder Leute, die halt Bäume pflanzen. Und hier steht es normal, Silvicultura fördert Landwirtschaftsbetriebe, die am Programm teilnehmen, mit einem Förderbeitrag von 50 Euro pro Baum. Diese werden in 2 Tranchen ausgezahlt, und wir haben jetzt insgesamt verschiedene Projekte mit Silvicultura, wo wir halt Alleen pflanzen zunächst erst einmal, wegbegleitend, aber auch auf dem Acker. Genau, und da haben wir wieder eine Kooperation mit dem Gymnasium Römerstedt. Bei uns ist wichtig war, dass diese Schüler, die wollen immer so Nachhaltigkeitsprojekte jedes Jahr machen, oder die Lehrer wollen das, die Schüler müssen. Und natürlich wollen sie immer einen Baum pflanzen, das ist ja relativ einfach, aber die Pflege ist ja immer das Wichtigste. Sodass wir jetzt so eine Kooperation mit 9 Schulklassen haben, die über das Jahr verteilt zu uns kommen und dann nicht nur Bäume pflanzen, oder zumindest eine Klasse pflanzt die Bäume und im nächsten Jahr werden durch die anderen Klassen die Bäume sauber gehalten. Das hat auch schon beim Hacken der Reihen des Agroforstsystems sehr gut funktioniert. Und haben wir jetzt ein Jahr durchgeführt, die Zusammenarbeit, und werden es auch fortsetzen. Dann haben wir durch andere Stiftungen zum Beispiel auch Geräte finanziert, Stiftung Kulturlandschaft Sachsen-Anhalt. Da konnten wir dann Spaten, Hacken und so weiter generieren, die wir natürlich auch brauchen zum Pflanzen und zum Pflegen. Und so sieht es zum Beispiel aus, wenn man einen Triftweg dann anlegt, vorher Tiefen gelockert und dann gepflanzt mit Hilfe von Silvicultura. In dem Fall haben wir die Pflanzung jetzt hier selber durchgeführt. Aber 50 Euro pro Baum ist auch ein guter Zahlenwert erstmal, wo man auch schon mal weiterkommt. Dann haben wir eine Stiftung, und zwar zusammen mit dem WWF haben wir ein Projekt gemacht. In dem Fall auf den Elbwiesen. Da gibt es auch wenig Struktur. Rechts sieht man noch dieses Grünland. Da gab es sehr viele Bäume auf den Elbwiesen in früheren Zeiten. Mittlerweile sind die alle abgeholzt. Und auch hier ist relativ wenig Struktur. Da hat der WWF sozusagen ein Projekt durchgeführt, wo wir an 10 Standorten auf den Wiesen geschützte Baumpflanzungen realisieren konnten. Das war auch eine 100%ige Förderung. Das sieht dann immer so aus, dass wir praktisch einen Bereich geschützt haben und dann 5 Bäume gepflanzt haben mit Gießring und Bodenplatte als Strukturpflanzung. Dann Förderung durch Ausgleichsmaßnahmen. Sollte mich ja auf Agroforstsysteme konzentrieren. Deswegen habe ich jetzt alles mit den anderen Sachen weggelassen.
Aber trotzdem ist es so, die Ausgleichsmaßnahmen, die man für eine Hecke erhält, die sind natürlich einerseits gut. Die Leute bezahlen oftmals eine Entschädigung für 30 Jahre im Grundbuch gesicherte Nutzung der Fläche, bezahlen 5 Jahre die Pflanzung und die Pflege der Hecke und den Zaun. Das sieht dann so aus. Hier haben wir einen Luzerneschlag und hier ist die angepflanzte Hecke im Jahr 2019. Äh, Das ist dann 2021. Mittlerweile sieht die Hecke noch viel, viel besser aus. Das ist ein gutes Beispiel. Ich habe natürlich auch schlechte Beispiele von Hecken von anderen Firmen, die sich nicht so gut gekümmert haben, dass es so gut anwächst. Aber man kann natürlich mit Hilfe der Ausgleichsmaßnahmen eine Struktur schaffen. Und zwar zeige ich mal, wie wir uns das vorstellen. Das ist wieder die Hauptfläche, oben Agroforst Nero, was wir bereits angelegt haben. Und unten geht es um diese Fläche, die wir jetzt einhecken wollen. Die Detailplanung sieht so aus, für diese Ausgleichsmaßnahme ist das von Vorteil, dass Sie, wenn Sie diese große Fläche einzäunen, nur einen Zaun brauchen für außen und haben dann praktisch sehr viel Fläche, Heckenfläche damit eingezäunt. Das ist für Sie alles günstiger. Und wir haben halt zwei Schläge dann, wo wir schon einen Zaun haben, wo wir dann mit Hilfe von anderen Fördermaßnahmen Agroforstsysteme umsetzen können. Also Schritt eins Hecken als Grobstruktur über Ausgleichsmaßnahmen und Schritt 2 dann Anlage des Agroforstsystems durch Förderung, Stiftung oder privatwirtschaftlich. Das ist hierbei die Idee. Dann haben wir bereits umgesetzt eine Förderung durch Crowdfunding. Da haben wir 2019 kennengelernt, den Verein Ackerkraut. Da geht es jetzt um die Agroforstfläche oben mit den 40 Hektar, was ein Winterstandort für Rinder werden soll. Sieht man auch, hier ist keine Sträucher, keine Bäume, nichts, außer eine schöne Wildesung, Blühfläche. Ackerkraut setzt sich halt also für eine zukunftsfähige Landwirtschaft ein, durch Pflanzung von Gehölzen und sammelt Geld dafür ein. Deswegen heißt es auch Ackerkraut. Das funktioniert über Crowdfunding. Und die unterstützt Pilotprojekte. Und wir haben hier als angemeldet praktisch so ein Demonstrationsprojekt, Großbetrieb auf Grenzertragsstandort am Elbradweg. Das hatte ja Christoph Wind auch schon mal gesagt, da muss ich schmunzeln. Also man pflanzt halt gerne an Radwegen, weil natürlich das für Leute dann interessant ist, die langfahren. Und der Elberadweg ist einer der beliebtesten Deutschlands. Und da wäre natürlich interessant, wenn wir da interessante Sachen pflanzen können. Es geht da praktisch um einen Baumfeldanbau mit einem Weidemanagement. Da sind wir noch ganz am Anfang. Was wir aber gemacht haben, ist, dass wir schon, als das erste Geld da war, 230 Meter eine essbare Windschutzhecke gepflanzt haben. War alles wieder kompliziert mit 1000 Ausnahmegenehmigungen von der UNB und Nichtverfügbarkeitsbescheinigung, weil viele Sachen gab es nicht als Bio. Und das Projekt hat sehr viel Spaß gemacht. Also so soll es insgesamt mal aussehen, die 40 Hektar, wenn es fertig ist. Und hier vorne rot haben wir jetzt die Modellhecke um unsere Stallanlage angelegt. Das sieht dann so aus, dass wir dann hier alles gepflanzt haben. Also wirklich völlig verschiedene Sachen. Dass sie sichert haben. Bei uns ist immer ganz wichtig, der Hasenschutzzaun. Durch die Ökolandbau haben die Hasen extrem zugenommen. Die Jäger freuen sich, aber die knabbern alles ab. Deswegen ist immer ganz unten wichtig der dichtere Hasenschutz. Hier sieht man auch, wie wir das nicht so gut gemacht haben, dass wir es frei gehalten haben. Es ist sehr doll zugewachsen. Da mussten wir halt sehr viel mit der Hand mähen. Jetzt haben wir es besser im Griff, indem wir mit dem Pflegetraktor und links und rechts rein das Schwarz gehalten haben. Wir sind jetzt auch gut in Gang gekommen, mussten ein bisschen nachpflanzen, aber da waren wir halt nicht so hinterher. Also auch genau das, was geschildert wurde, dass man die Pflege nicht unterschätzen darf. Ja, also mittlerweile, das ist jetzt schon von vor 2 Jahren, mittlerweile sieht es sehr gut aus. Dann kommen wir noch zum Abschluss zur staatlichen Förderung über Projekte. Da sind wir jetzt mit drin in dem Projekt, wo die Hochschule für nachhaltige Entwicklung Eberswalde Verantwortung zeigt. Und zwar geht es um klimarobuste Agrargehölze für Agroforstsysteme in dürregefährdeten Regionen. Da wollen wir uns nächste Woche zusammensetzen und gucken, auf welchen Flächen wir die Projekte starten können. Da geht es vor allem auch um Walnussbäume, die man pflanzen kann als Agroforstsystem. Und das wird mit Einzelbaumschutz durchgeführt und in größeren Abständen. Und ja, da bin ich sehr optimistisch, dass wir da was Interessantes hinbekommen. Dann sind wir Mitglied im Förderprogramm Modema. Da geht es ja darum, ein bundesweites Modell und Demonstrationsnetzwerk für Agroforstwirtschaft aufzubauen. Mit denen zusammen pflanzen wir auch ein Agroforstsystem. Und das geht auch dieses Jahr los im Herbst dann.
Und wir sind Mitglied im Demonstrationsbetrieb Integrierter Pflanzenbau, Modellregion Sachsen-Anhalt, Vielfalt im Ackerbau im Trockengebiet, AgTroc. Da geht es auch um Baumpflanzung und auch Unterstützung bei Technikanschaffung, gerade für so einen kleinen Trecker, dass man da wirklich die Baumreihen frei halten kann. Da sind wir auch im Gespräch und das sieht auch ganz gut alles aus. Umgesetzt haben wir bereits vom Landesprogramm Artensofortförderung. Das wäre so ein Programm, 100% Förderung für Vereine. Ich habe zusammen mit mehreren Leuten hier im Dorf einen Verein, der heißt Grenzland. Da geht es um Geschichte, Kultur und auch Agrarlandschaft. Und da haben wir gemeinsam die Jahresbaumallee den Antrag gestellt und gepflanzt. Das hat sehr gut geklappt und die Jahresbäume, die werden erwählt vom Verein und die sind dann beschildert und die Leute können das abwandern. Dazwischen haben wir dann noch Heckenrosen gepflanzt, die sind auch sehr gut angewachsen und konnten dann noch so eine Hütte generieren. Vor im Hintergrund sieht man die Streuobstwiese. Das war zum Beispiel auch die Streuobstwiese ein Programm über Ausgleichsmaßnahmen. Die hätten wir auch auf dem Acker eine Reihe pflanzen können. Das wäre jetzt für die auch okay gewesen. Also da sieht man auch, dass durch die Ausgleichsmaßnahmen interessante Sachen gemacht werden können. Problem ist halt irgendwie immer, man muss sich viel kümmern und ja, es ist halt sehr viel Papier, was bewegt werden muss. Wenn es dann aber so gut aussieht und das ist gut angewachsen, dann freut man sich natürlich auch. Und genau, da haben wir halt noch so eine Beschilderung bekommen für verschiedenste Sachen. Die sind auch aufgestellt. Und damit bin ich schon am Abschluss und bedanke mich für die Aufmerksamkeit. Dankeschön.